So, liebe Freunde, und herzlich willkommen zu meinem, ich glaube, zweiten Video aus Portugal. Wir haben jetzt den dritten Tag, wo ich hier bin. Wir fahren jetzt zu meiner Firma, weil ich da ein paar Sachen klären muss. Da muss ich noch zur U-Bahn-Station mir ein Monatsticket kaufen, weil sonst komme ich hier nicht hin und her. Und dann schauen wir uns ein bisschen in Lissabon um. Ich konnte gestern nicht viel filmen, da ich die Kamera nicht mit hatte, nur morgens. Und das Video von gestern schneide ich dann heute Abend. Das lade ich dann heute hoch. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns gleich in Lissabon. Para tirar foto, ja. So, liebe Freunde, ich war gerade was essen. Ich habe mir ein kleines Steak geholt. War ganz lecker eigentlich, war in Ordnung, war nichts Besonderes. Es hat geschmeckt wie so ein Nackensteak vom Grill. Aber es war trotzdem sehr lecker. War auch recht günstig. Ich schaue gerade, was ich noch machen kann. Ich werde auf jeden Fall noch ein bisschen spazieren gehen. Ich habe nämlich bis Montag noch keine Arbeit. Ich fange jetzt richtig an zu arbeiten ab Montag. Wir haben jetzt Samstag. Ich werde... Wait, Memo. Jetzt bin ich allerdings in einem kleinen Park hier und schaue mir den an. Ich werde euch auf jeden Fall auch ein bisschen was hiervon zeigen. Es ist sehr schön hier. Ja, dann laufe ich hier ein bisschen rum und filme für euch etwas aus diesem Park. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول. So, liebe Leute, ich hoffe, euch hat das Video soweit gefallen. Ich habe mir heute wieder mal viel die Stadt angeguckt, viele schöne Orte gesehen. Diese Stadt ist so wunderschön. Ich habe es bestimmt schon 20 Mal gesagt heute, aber sie ist es einfach. Ich steige jetzt in den Bus. Ich muss noch ein bisschen warten, dann fahre ich nach Hause. Ja, dann schneide ich das Video, lade es hoch. Ich hoffe, ihr hattet Spaß damit. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst einen Daumen nach oben da und vielleicht ein Abo. Würde mich sehr freuen. Viel Spaß damit. Wir sehen uns beim nächsten Mal.